Aber freuen werden sich die Gerechten, sie werden jauchzen vor dem Angesicht Gottes und jubeln Freude. Singt Gott, spielt seinem Namen, macht Bahn dem, der einherfährt durch die Wüsten. Jahwe ist sein Name und jubelt vor ihm. Ein Vater der Weisen und ein Richter der Witwen ist Gott in seiner heiligen Wohnung. Gott ist es, der Einsame zu Hause wohnen lässt, Gefangene hinausführt ins Glück. Widerspenstige jedoch bleiben in der Dürre. Gott, als du auszogst vor deinem Volk, als du einher schrittest durch die Wüste, bebte die Erde. Auch troff der Himmel vor Gott, dem vom Sinai, vor Gott, dem Gott Israels. Reichlich Regen gießt du aus, Gott. Dein Erbland, wenn es ermattet war, hast du es selbst wiederhergestellt. Ihr Königreiche der Erde, singt Gott, spielt dem Herrn, ihm, der einherfährt auf dem Himmel, dem Himmel der Vorzeit. Siehe, er lässt seine Stimme erschallen, eine mächtige Stimme. Gebt Gott Macht. Seine Hoheit ist über Israel und seine Macht in den Wolken. Furchtbar bist du, Gott, aus deinen Heiligtümern her. Der Gott Israels. Er ist es, der Stärke und Kraft gibt dem Volk. Gepriesen sei Gott. Gepriesen sei Gott.